Bei meinem letzten Video habe ich euch gefragt, welchen Staubsauger mit Wischfunktion ihr benutzt und die häufigste Antwort war Tenico. Also habe ich es direkt mal bestellt und ausprobiert. Im Lieferumfang war das Reinigungsmittel mit dabei, eine extra Rolle, ein Filter und eine Bürste. Ihr müsst den hinteren Behälter bis zur Grenze mit Wasser füllen und dann das Reinigungsmittel dazu geben. Und das war's, dann könnt ihr direkt schon loslegen. Ich bin wirklich begeistert davon. Ich finde, der gibt genau die perfekte Wassermenge ab. Ich habe direkt 2 Böden für euch ausprobiert und nach ca. 5 Minuten war schon so viel Schmutz in dem Auffangbehälter. Ich bin wirklich begeistert.